Was? Die? Nie wieder! Du lacht selber falsch! Große Premiere. Das allererste Mal Songtexte hatten live. Es gibt nur Songtexte aus Ich-für-n-Schlagertor live. Dann bin ich gespannt. Ich warte schon so lange auf dich. Spür, wie die Zeit vergeht. Und würde es noch ewig dauern. Es wäre nie zu spät. Also ist auf jeden Fall nicht von mir. Das wäre unangenehm, wenn es das wäre. Ist auch nicht von meinem Bruder. Bleiben noch zwei. Ich mache jetzt hier das Ausschlussverfahren. Ich würde sagen, das ist ein Song. Ich warte schon so lange auf dich. Spür, wie die Zeit vergeht. Es ist von Ramon. Du bist alles, was ich will. Der schönste Song, den ich hier singe. Oh Baby. Oh Baby. Bin ich für dich denn nur ein Clown, den du benutzt. Oh! Du bist alles, was ich will. Guck mal. Das fühlt sich fast ein bisschen an wie beim literarischen Quartett zu zweit. Wenn wir das vorlesen. Okay, dann weiß ich auch, welche zwei in Frage kommen. Hast schöne Kurven wie die Alpen, bist süß wie griechischer Wein, so begehrt wie ein Ferrari, und bist im Kegelverein. Ich lass dir jetzt mal einen Vortritt. Ich muss jetzt auch einen Wechsel raten, aber da du schon gesagt hast, du weißt jetzt schon von wem es ist, und es klingt irgendwie nicht nach einem Text für dich, würde ich jetzt einfach mal sagen, ich habe keine Ahnung. Warte mal, halt stopp, ich geh noch mal zurück. Kegelverein, Girl aus dem Pott von Tim Peters. Du bist das Girl aus dem Pott, oh oh oh, das immer nur rockt, oh oh oh, du liebst das Leben, schaffst mir so viel geben, du machst mich gut. Kegelverein, das ist doch logisch, Kegelverein gibt es ja nur im Pott. Das war knapp, du hast mich mit dem Hinweis kurz verwirrt. Okay, ich wollte dir nur helfen. So viele Jahre sind vergangen, ich liebe dieses Leben und jeden von euch hier. Das ist Was für eine geile Zeit von Ben Sugar. Wie bist du darauf gekommen? Bravo! Was für eine geile Zeit, das sind unsere Jahre, und ich sing dieses Lied auf das Leben davon, ganz egal, was noch kommt, egal, was noch kommt. Du taust hier einfach wieder auf und siehst sogar noch schöner aus. Mein Herz schlägt viel zu laut. Ohne... Das muss natürlich von Sarah sein. Ah, Onetroir. Ja, natürlich, Onetroir, was sonst? Was ist die? Nie wieder... Du guckst immer falsch. Mensch... Ich lieb's. Aber Sarah Zucker, das gibt mal einen Punkt, für mich. Ich wollte doch nie wieder was hören bei dir und jetzt lieg ich in deinem Haar. Ich frag mich, was machst du bloß mit mir? Es fängt jetzt alles von vorne an. Ich meinte doch den natürlich. Natürlich! Eine neue Falte lacht mich an. Hätte nie gedacht, dass Mädels sowas crazy macht. Tim Petersen. Ah, das... Ja. Man erkennt das. Auf die nächsten 30 Jahre. Langsam bricht man ein Gefühl für. Ja, voll. Fühlt sich an wie Songwriting, tatsächlich. So ein bisschen. Auf die nächsten 30 Jahre und auf alles, was noch kommt. Ich umarm die Welt. Du klingst noch unheimlich, finde ich. Das Leben macht mir Spaß. Ähm... Jetzt, das weiß sogar ich. Warte mal. Eigentlich, das ist auch von meinem Bruder. Ja. Ich umarm die Welt. Dann ist es natürlich Spaß. Ja, das war gar nicht geholfen. Das ist okay. Das war nicht geholfen. Nein. Du darfst vorlesen. Äh, wir sind manchmal verschieden, aber im Herzen verwandt. Nur zusammen erleben wir was, was man alleine nicht kann. Ich glaube, das ist Ben, oder? Ich meine, das ist Ben. Nee, das glaube ich nicht. Den glaubst du nicht? Den hatten wir noch nicht. Ja, ich habe jetzt Ben gesagt. Dann bin ich falsch, wenn es falsch ist. Doch, Ben! Ich kenne deinen Bruder besser als du. Niemals. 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 Niemals.